Wer warst du, Rainer, vor Lords MFK? Rainer hat seine Lehre bei der Firma Bosch, Robert Bosch in Bamberg gemacht. Seine Ausbildung als Dreher, als Facharbeiter gearbeitet, danach seine Maschinenbautechniker gemacht und dann im Service weltweit unterwegs gewesen. Und hast du dann auch bei Robert Bosch gearbeitet zuletzt, bevor du dann mit Lords MFK gestartet bist? Nein, da war ich schon bei der Firma Deckel-Maho beschäftigt als Servicetechniker. Wie entstand die Idee zur Selbstständigkeit? Die Idee zur Selbstständigkeit entstand 1999 im Urlaub in Spanien. Was hat dich dazu gebracht oder was war der Auslöser, dass du dich selbstständig machen möchtest? Der Auslöser für die Selbstständigkeit war meine Tätigkeit im Außendienst. Bedeutete, dass ich wochenweise unterwegs war und meine Familie nicht sehen konnte. Haben alle an dich geglaubt oder gab es Zweifler? Der eigene Vater, mein Vater hat gezweifelt. Das Bankensystem hat an uns geglaubt. Meine Familie, meine Frau hat auch an uns geglaubt. Und was waren die Zweifel von deinem Vater? Die sogenannte Nachkriegsgeneration hat immer versucht, ihr Leben in Sicherheit zu verbringen. Und der Selbstständigkeit ist keine Sicherheit. Damals war es noch so, wenn man bei der Firma Bosch zum Beispiel beschäftigt war, war das ein sicherer Arbeitsplatz. In den 80er, 90er Jahren. Heute schaut das auch anders aus, aber damals war das so, das war ein sicherer Arbeitsplatz und das hat mein Vater nie verstanden. Ja, und Selbstständigkeit bringt halt auch Risiken mit sich. Ja.